Ich möchte euch im Namen des Mehring Verlags ganz herzlich zu unserer Veranstaltung hier auf der Buchmesse begrüßen. Mein Name ist Johannes Stern und ich freue mich sehr, dass wir einen unserer wichtigsten, ich glaube sogar den wichtigsten Autor in unserem Verlag zu Gast haben, David North. David ist seit mehr als einem halben Jahrhundert als revolutionärer Journalist, Historiker und politischer Führer in der internationalen trotzkistischen Arbeiterbewegung aktiv. Er leitet die internationale Redaktion der World Socialist Website, die meistgelesene sozialistische Online-Publikation, und er ist Vorsitzender der Socialist Equality Party in den Vereinigten Staaten, die vor wenigen Wochen ihr Eingreifen in die US-Präsidentschaftswahlen angekündigt hat, um den beiden reaktionären Kandidaten der herrschenden Klasse, dem Faschisten Trump und dem Kriegstreiber Biden, eine unabhängige sozialistische Alternative entgegenzusetzen. Als Dave die Kandidaten der SEP vorgestellt hat, Joseph Kishore und Jerry White, hat er erklärt, dass die SEP den Wahlkampf nutzen wird, um das politische und historische Bewusstsein der Arbeiterklasse zu heben und ihr Verständnis für die Notwendigkeit einer sozialistischen Perspektive und Strategie zu entwickeln. Genau darum geht es auch in Daves Büchern. Viele davon haben wir in den letzten Jahren bereits hier auf der Buchmesse vorgestellt. Zum Beispiel Das Erbe, das wir verteidigen, Verteidigung Leo Trotzkis oder auch Amerikas Griff nach der Weltherrschaft, 30 Jahre Krieg. Das aktuelle Buch Leo Trotzki und der Kampf für Sozialismus im 21. Jahrhundert ist besonders bedeutsam. Zu den unterschiedlichen Artikeln und Essays im Buch, die in den letzten 40 Jahren entstanden sind, schreibt Dave im Vorwort, und das will ich zitieren: Obwohl zwischen dem ersten und dem letzten Dokument viele Jahre liegen, sind sie durch einen zentralen Gedanken miteinander verbunden. Dass Leo Trotzki in den ersten 4 Jahrzehnten des 20. Jahrhunderts die bedeutendste Figur in der Geschichte des Sozialismus war und sein Vermächtnis bis heute die unverzichtbare theoretische und politische Grundlage des fortdauernden Kampfs für den Sieg des Weltsozialismus bildet. Diese Einschätzung von Trotzkis Platz in der Geschichte und seiner bleibenden politischen Bedeutung wurde durch die Ereignisse der letzten 40 Jahre eindrucksvoll bestätigt. Bevor Dave jetzt selbst zu diesen Fragen sprechen wird, zur Rückkehr von Faschismus, Krieg und zur Bedeutung des Trotzkismus, will ich noch erwähnen, dass diese Fragen für unseren Autor auch eine sehr unmittelbare persönliche Dimension haben. Dave stammt aus einer Familie, die in den ersten Jahrzehnten des 20. Jahrhunderts eine sehr bedeutende Rolle im kulturellen Leben Deutschlands gespielt hat, bevor sie dann in den 1930er Jahren fliehen musste. Vor diesem Hintergrund freut es mich besonders, dass Dave heute hier ist. Ich glaube, seine Anwesenheit, seine Bücher sind der Beweis, dass es den Nazis nicht gelungen ist, trotz ihrer monströsen Verbrechen, die marxistisch-sozialistische Kultur auszulöschen. Dave, damit hast du das Wort. Vielleicht noch eine letzte Vorbemerkung. Ich konnte dich ja zum Glück davon überzeugen, auf Deutsch zu sprechen in deiner eigentlichen Muttersprache. Daves Deutsch ist sehr gut, auch wenn er das selbst ab und zu nicht so sieht, aber er spricht sehr gut Deutsch. Falls es aber doch mal in der Diskussion, vielleicht bei Fragen, die Notwendigkeit gibt, ins Englische zu gehen, um besonders präzise zu sein, würden wir das natürlich versuchen, gemeinsam zu handeln und zu übersetzen. Aber Dave, damit hast du das Wort. Danke, Johannes. Leider, ich habe noch ziemliche Probleme mit der, die und das. Ich bin jetzt 74 Jahre alt und ich glaube nicht, dass ich ein Meister in dieser Seite von Deutsch so gut nicht aussprechen sollte. Gut, zunächst möchte ich den Mehring Verlag für die Veröffentlichung meiner deutschsprachigen Ausgabe meines Buches Leo Trotzki und der Kampf für den Sozialismus im 21. Jahrhundert danken. Ich bin auch sehr erfreut über die Gelegenheit, dieses Buch auf der Leipziger Buchmesse vorstellen zu können. Ich glaube, dass dieses Buch von großer Bedeutung ist, da die gegenwärtigen Verhältnisse trotz aller Veränderungen in der Welt eine außerordentliche Ähnlichkeit mit denen aufwiesen, denen Trotzki vor allem im letzten Jahrzehnt seines Lebens begegnet ist. Dies gilt insbesondere für Deutschland. Bekanntlich
erkannte Trotzki mehr als jede andere politische Figur seiner Zeit die Gefahr, die vom Ausstieg des Nazismus ausging. Seine Schriften über den Faschismus und seine Folgen waren unvergleichlich. Trotzki warnte in den 30er Jahren auch davor, dass der Kapitalismus, wenn er nicht gestürzt wird, in die Katastrophe eines Weltkriegs führen würde. Alles, was er zu diesen Themen schrieb, trifft auf die gegenwärtigen Bedingungen zu. Wir sind jetzt Zeugen des Wiederauflebens des Faschismus und der Kapitalismus führt die Menschheit erneut in den Abgrund. Seit dem Ende des Zweiten Weltkriegs im Jahr 1945 war die Gefahr eines Atomkriegs nicht mehr so groß. Wenn ich offen sprechen darf, bin ich äußerst beunruhigt über die wachsende Tendenz hochrangiger deutscher Staatsbeamter und Medienkommentatoren, den Militarismus zu verherrlichen. Ich bin besonders erstaunt über die Unbekümmertheit, mit der die Medien die Perspektive eines Krieges mit Russland diskutieren und sogar fördern. Es scheint, dass die Katastrophen des letzten Jahrhunderts in Vergessenheit geraten sind. Besonders beunruhigend ist die Äußerung eines Mitglieds der deutschen Regierung, ich glaube, es war die Bildungsministerin, die sagte, es sei notwendig, Kinder auf den Krieg vorzubereiten. Darf ich der Ministerin respektvoll vorschlagen, sich die Zeit zu nehmen, den Oscar-prämierten Film Oppenheimers anzusehen. Sie könnte von dessen Darstellung des Abwurfs der ersten Atombombe profitieren. Will sie, dass die Kinder von heute in einer Zeit, in der Atomwaffen weitaus zerstörerischer sind, deren Einsatz erleben? Kinder sollten nicht auf den Krieg vorbereitet werden. Ich denke, worauf sie wirklich vorbereitet werden sollten, ist der Kampf zur Verhinderung eines Krieges. Deutschland braucht keine neue Generation von jungen Siegfrieds. Es braucht eine neue Generation von Sozialisten. Der einzige der einzige Krieg, der heute nötig ist, ist ein Krieg gegen die nicht enden wollende Pandemie, die soziale Ungleichheit und den Krieg selbst. Und ich hoffe, dass mein Buch zu dieser Entwicklung beitragen wird. Danke. Gut, wenn irgendjemand eine Frage stellen wird, werde ich mein Bestes tun, ihn anzuwarten. Vielleicht, ja, hier in der ersten Reihe. Wir haben ja trotz der ganzen Opposition auf der Straße, auch gegen die Situation im Gaza, erleben wir ja tagtäglich, dass sich die Politiker überhaupt nicht davon beeindrucken lassen. Also diese augenscheinliche Ignoranz von dem, was wir wirklich wollen. Wie sollen wir denn dagegen auftreten und wie sollen wir es denn schaffen, rechtzeitig einen nuklearen Zusammenstoß zu verhindern? Die Gefahr von Krieg und auch die Größigkeiten in Gaza, es gibt einen Zusammenhang zwischen beiden. Wir leben in einer Zeit, wo Genozid wird wieder relativiert oder normalisiert. Atomkrieg wird normalisiert. Und das alles kommt aus, am Ende, letztes Endes, die Weltkrise, der kapitalistische System. Aber ich möchte zu dieser Frage in Gaza ganz deutlich aussprechen. Ich habe in den letzten 4 Monaten ungefähr 4 Vorlesungen über diese Frage gegeben. Und ich möchte betonen, dass keiner hier soll, wie sagt man, they shouldn't be intimidated. Man sollte sie nicht beeindrucken lassen von intimidated. Eingeschüchtert werden danke. Über diese Frage von Antisemitismus. Wenn ich höre, dass der deutsche Regierung und deutsche Minister
über Antisemitismus sprechen. Ich möchte nur sagen, es wäre besser, dass Sie Ihren Mund halten. Ich komme aus einer Familie, der etwas davon kennt. An beide Seiten meiner Familie. Mein Großvater leitete das Deutsche Opernhaus. Er hat es gegründet, 1912. Das war ziemlich schwierig, weil er ein polnischer Jude war. Aber trotzdem hat er seine Karriere hier gemacht in Deutschland. Und er, wie viele andere, mussten fliehen. Mein Großonkel Wladislaw wurde von Gestapo ermordet. 2 Cousinen wurden ermordet. Meine Großtante wurde ermordet. An Seite meiner Vater, der aus Polen stammte, war es noch viel schlimmer. Meine Familie hatte ziemlich Glück. Meine Mutter kam raus, sie war aktiv im Jüdischen Kulturbund. Und sie hat immer gesagt, das war eine politische Frage. Aber was wirklich mich entsetzt, ist, dass die Tragödie, die hier in Deutschland stattgefunden ist, und der schreckliche Genozid, die stattgefunden ist, wird benutzt als eine, Rechtfertigung für dieselbe schreckliche Verbrechen gegen die Palästinenser. Und Sie müssen wissen, dass diese Entwicklung von dieser schrecklichen national-chauvinistischen Ideologie überhaupt nicht mit der die beste kulturelle Eigenschaften der jüdischen Völker hat. Und das ist sehr wichtig zu verstehen. Und es gibt viele in Amerika, die absolut entsetzt sind. Aber diese Frage kann nur gelöst sein durch den unabhängigen Kampf der Arbeiterklasse. Sonst, was man in Gaza sieht, das ist die Zukunft im ganzen Welt. Und besonders jetzt, dieser Krieg in Ukraine wird immer schlimmer. Und es ist wirklich unglaublich, ich muss wirklich sagen, das ist unglaublich, dass man hier jetzt so offen von Krieg spricht. Sie wissen doch, ich habe, wie ich in meinem Satz gesagt habe, Trotzki hat gewarnt von den Folgen von Faschismus und Krieg. Und man weiß, wenn seine Warnungen wahrgenommen wurden, hätte die gesamte Geschichte des 20. Jahrhunderts anders gewesen. Diesmal muss man die Warnungen der trotzkistischen Bewegung zuhören. Es braucht eine Weltbewegung der Arbeiterklasse und ich schreibe diese Bücher und unsere Bewegung kämpft für die Erbe der großen marxistischen Denker, weil alles, was sie geschrieben hat, hat unglaubliche Relevanz für unsere Zeit. Und deswegen natürlich, es gibt eine große Entwicklung der Technologie, aber die Welt, in der wir leben, ist eine Welt, den Trotzki, Lenin, Marx und Engels werden gut verstehen. Sie werden das verstehen. Und besonders Trotzki, er hat die Geschichte der 30 Jahre gesehen und alles, von wo er geschrieben hat, hat jetzt eine unglaubliche Relevanz. Andere? Ja, wir haben hier 2 weitere Fragen und dann... Wie sieht Ihrer Meinung nach der Kampf der Arbeiterklasse aus? Wie gewalttätig ist der und wäre das auch ein Krieg oder etwas, was in die Richtung geht? Das hat mehr zu tun mit der Politik der herrschenden Klasse. Natürlich, man möchte sehr gern, dass man Sozialismus erreicht ohne Gewalt. Aber ich glaube nicht, dass die herrschende Klasse das erlauben wird. Sie kämpfen gegen jede Reform. Was werden sie? Jetzt gibt es eine Ungleichheit, wie kann man, unvergleichbar in den letzten 200, seit der Französischen Revolution. 8 oder 10 Leute in Amerika beherrschen mehr Geld als halbe der Bevölkerung. Das wird nicht geendet ohne einen großen Kampf der Arbeiterklasse. Leider,
muss ganz ehrlich sein, ja, ich glaube, es wird ein gewaltiger Kampf sein. Nicht, weil die Arbeiterklasse oder die Marxisten möchten Gewalt, aber wenn die Arbeiterklasse kämpft für ihr Recht, das wird immer mit Gewalt konfrontiert. Der Gewalt der herrschenden Klasse. Und man sieht, was sie antun können. Rücksichtslos. Absolut richtig. Es gibt in der Film Oppenheimer, ich weiß nicht, ob Sie alle das schon gesehen haben, es ist ein hervorragender Film, wo Oppenheimer trifft der Präsident Truman, der 2 Atombomben geschmissen hat auf Nagasaki und Hiroshima. Und er sagt, Wissenschaftler sagt, ich habe Blut auf meine Hände, und der Truman völlig uninteressiert, und dann nennt er ihn ein Crybaby. Und so ist es. Für die letzten 40 Jahre gibt es dieses Buch, das war die 2. Ausgabe in Deutsch, der 30 Jahren von Krieg. Die nächste Ausgabe wird 35 Jahren von Krieg. Und noch das Schlimmste. Wenn der Präsident der Biden spricht von Nuklearkrieg, als ob das ein Spiel ist. Man muss fragen, sind sie total verrückt? Aber diese Verrücktheit hat objektive Gründe. Genau wie der Erste Weltkrieg war ein Ergebnis der Entwicklung der Gegensätze des Kapitalismus in unserer Periode. Die Gegensatz zwischen Weltökonomie und Nationalstaat kann nicht friedlich gelöst sein. Es führt entweder zum Krieg, imperialistischen Krieg, oder es führt zur Sozialrevolution. Beide kommen aus demselben Gegensatz, aber die Frage von Sozialismus, die Möglichkeit des Sozialismus ist total abhängig auf der Entwicklung der Bewusstsein der Arbeiterklasse. Und wir stehen in die Tradition von klassischem Marxismus. Wir glauben, wir halten fest, der Arbeiterklasse ist heutzutage stärker als vor je. Aber das Problem ist der Bewusstsein. Und man muss überwinden die Ergebnis oder die Results. Das Ergebnis. Der Ergebnis, der Verrat von Sozialdemokratie, Stalinismus. Und das ist nur möglich, wenn der Arbeiterklasse bekannt ist mit der Lehre der Geschichte. Und besonders jetzt, was in Deutschland passiert ist, man muss das wieder studieren, wieder lernen. Und es ist heute sehr brisant. Und ich hoffe, alle die Sätze in diesem Buch konzentrieren sich auf diese Frage. Zum Beispiel, es gibt einen Satz über das letzte Jahr von Leo Trotsky. Und er sprach in einem Interview über die neue World's Fair von 1939. Und der Titel von dieser World's Fair zu dieser Zeit war The World of the Future. Und es zeigte Technologie. Und Trotsky sagte, ja, wenn man eine Ausstellung hat über the World of the Future, man soll nicht nur eine Fernseh zeigen, aber man soll Flugzeuge mit Bomben. Das ist auch the World of the Future. Und er hat recht gehabt. Und wir leben in so einer Zeit. Aber die Zukunft ist nicht determiniert. Es muss nicht so sein. Und deswegen möchte ich nicht nur, dass Sie lesen, aber Sie sollen aktiv sein. Sie müssen nicht eingeschüchtert sein. Man hat hier in Deutschland eine kolossale sozialistische Tradition und auch schreckliche Erfahrungen. Das soll nie wieder passieren. Und wenn man hat, ich sage das nur als Gast, aber wenn man wieder hört, wenn Leute sprechen von, ja, Krieg ist nicht so schlimm, eine Generation von Helden, soll man das dann nicht akzeptieren. Sie sollen sich gegen das kämpfen. Und deswegen freue ich mich als Sozialist, als Trotzkist und als jemand, der, ich glaube, aus meiner Familie aus tief gewurzelt ist in der Kultur Deutschland. Die beste Kultur, die sozialistische Kultur, die klassische Kultur. Es gibt unglaubliche Möglichkeit, eine große sozialistische Bewegung wieder hier aufzubauen. Als Teil
eine weltsozialistische Bewegung. Sei nicht pessimistisch, sei optimistisch. Pessimist zu sein ist sehr einfach, weil alles immer schlecht aussieht. Optimist zu sein braucht, dass man eine wissenschaftliche Einsicht hat in die Probleme unserer Zeit. Dann sieht man die Möglichkeit. Wenn man so ein schlechter Arzt geht und man krank ist, sagt er, ja, kann nichts machen. Ein guter Arzt, ja, es gibt Möglichkeiten. In Politik, die richtigen Ärzte sind die Trotzkisten. Ich möchte nur eine Sache mehr sagen. Ich trage eine Maske. Und ich muss wirklich sagen, ich weiß, jeder ist ermüdet von dieser Pandemie, aber es ist nicht vorbei. Es ist wirklich ein Teil der Krise unserer Zeit, dass Regierungen lügen und sagen, das ist vorbei. Das ist nicht vorbei, das ist noch eine sehr schlimme Krankheit. Ich werde jeder, wenn man in einem großen Saal sitzt, oder auch wenn man einkaufen geht, trage eine Maske. Bitte. Ihr Leben ist so wichtig. Long-Covid ist real. Gibt es noch Fragen? Hier vorne ist noch eine Frage. Schönen Dank, lieber David, für das bisher Dargelegte. Ich stimme deinen Ausführungen zu. Nur Optimismus. Anders kommen wir nicht voran. Ja, und diese Kriegsspielerei, da könnte man mal mit Vorsicht natürlich sagen, wenn du ein richtiger Deutscher bist, dann wünschst du keinen Krieg, dann bleibt von deiner Heimat nichts übrig. So denke ich. So noch etwas. Was ist dir bekannt aus der Frühzeit, Lenin und Trotzki? Inwieweit sind die russischen Archive offen? Danke. Viel mehr Information ist jetzt attainable, Erhältlich. erheblich. Und zum Beispiel, wir machen auch Recherche und ich weiß, dass es gibt junge Historiker, die wichtige Recherche machen über zum Beispiel die linke Opposition. Die trotzkistische Bewegung war ziemlich stark innerhalb der Sowjetischen Union. Deswegen hat Stalin seinen Terror gebraucht, um die gesamte sozialistische Kultur zu verstärken. Das hat der Stalinismus erreicht. Aber was man jetzt sieht, zum Beispiel mit diesem Krieg, als sie Kapitalismus zurückgebracht haben, haben die Bürokraten gesagt, ja, jetzt werden wir Frieden haben, friedliche Koexistenz, Reichtum, alles ist ganz anders gekommen. Jetzt ist die russische Arbeiterklasse und auch die ukrainische Arbeiterklasse mit einer unglaublichen Tragödie konfrontiert. Dieser Krieg muss zu Ende gebracht. Und natürlich war der Krieg provoziert. Aber der Ausweg ist nicht ein Sieg durch militärische Kraft. Wir sind für die Vereinigung der ukrainischen und russischen Arbeiterklasse gegen beide Regierungen. Und in diesem Kampf ist der Entwicklung hier in Deutschland sehr, sehr wichtig. Weil natürlich, es wird in Russland ziemlich Angst, wenn sie sehen, dass Deutschland wieder sich aufbaut, ein Militär. Sie haben nicht vergessen, was passiert ist. 30 und 40 Millionen sowjetische Bürger wurden umgebracht im letzten Krieg. Und der Aufbau einer großen sozialistischen Bewegung gegen den Imperialismus wird eine kolossale Auswirkung haben auf das Bewusstsein der russischen und ukrainischen Arbeiterklasse. Deswegen ist es so wichtig. Wir haben vielleicht die Möglichkeit noch für eine kurze Frage. Ich habe schon ein Zeichen bekommen, dass wir zum Ende kommen müssen, leider. Ich wollte noch mal fragen, was Ihre Sicht auf die Marxist Unity Group ist und wie Sie an sich auch zu Verhältnis von politischer Autorität oder in Parteiformen zu sozialen Bewegungen sieht und wie man eigentlich, also in den USA gab es ja auch viele große Protestwellen, auch Black Lives Matter, und es ist ja nie in großen Mitgliederschwung von Parteien geendet, wie man wieder so eine parteiliche Arbeit mit einer starken Basis in der Gesellschaft
wie er erreichen kann. Wie hört zu Ihrer Strategie? Wir veröffentlichen täglich die World Socialist Website. Das wird in 15 oder 16 Sprachen übersetzt. Ungefähr zwischen 50 und 100.000 Leser jeden Tag. Und trotz der Zensur und viele Probleme, die wir natürlich ständig haben, um unsere Linie bekannt zu machen. Aber das ist nicht von uns nur aus. Es ist eine Entwicklung, eine objektive Entwicklung. Die Ereignisse selbst haben eine ziemliche Auswirkung auf das Bewusstsein. Und es sieht immer aus, als nicht passiert. Ich habe eine Vorlesung gegeben und ein Student hat mich gefragt, was macht man, wenn jeder apathetisch ist. Es sieht nur so aus. Leute sind mehr und mehr beunruhigt und wissen, dass es braucht eine Änderung. Aber ohne der Entwicklung, wieder die Entwicklung vom Marxismus, die Erklärung von historischen Fragen, kann man einen Ausweg finden. Und wir kämpfen dafür. Die Frage von Perspektiv, von Programm ist heutzutage unglaublich wichtig und man hat viele Möglichkeiten. Ich habe gemerkt, dass in den letzten 2-3 Monaten ist es eine Änderung. Ich habe auf Twitter, man hat heute so viele Möglichkeiten. Und das ist eine objektive, die objektive Möglichkeit, unsere Linie bekannt zu machen und natürlich auch die Bedingungen für die Arbeiterklasse international wird immer schlimmer. In jedem Land ist dieselbe Problem. Die Löhne sind zu niedrig, Inflation, Ungleichheit, Kriegsgefahr und die Arbeiterklasse ist eine internationale Kraft. Nicht nur, aber in einer ganz präsenten Weise. Heute ist es nicht so provinzial wie vor 60, 70, 80 Jahren. Heute ist jeder hat Internet, jeder follows. Verfolgt die sozialen Medien. Ja, mit Telefon, Handy, dass man ist connected überall. Und man sieht das auch in Palästina. Sehr schnell eine Weltbewegung entwickelt sich gegen diese Gräulichkeiten. Und so wird es auch nicht nur gegen, aber für etwas. Was ist die Lösung? Und ich glaube, wir werden eine große Wiederbelebung des Sozialismus sehen. Ich danke euch. Ich bin hier, man hat noch Fragen zu stellen. Ich würde gerne mit Leuten hier sprechen. Dankeschön. Ja, vielen Dank an dich, Dave. Ich glaube, das war ein gutes Schlusswort. Dave wird das Buch noch signieren. Man kann das da hinten käuflich erwerben am Signiertisch. Wir haben auch einen Stand A100 in der gleichen Halle. Da gibt es auch die anderen Bücher von Dave zu kaufen. Ich glaube, die Antwort auf die Frage, wie kann man eine Partei aufbauen, eine sozialistische Bewegung aufbauen, das ist wirklich der Inhalt dieser Bücher. Wir treten zu den Europawahlen an, die Genossen in den USA treten zu den Präsidentschaftswahlen an. Wir machen Fortschritte und ich glaube, der zentrale Punkt, den Dave gemacht hat, das ist kein automatischer Prozess, man muss aktiv werden, man muss die historischen Fragen studieren. Das ist die Grundlage, um diese Entwicklung zu machen. Vielen Dank an dich, Dave. Und nochmal die Einladung, kommt zu uns an den Signiertisch und kauft das Buch, auch für eure Freunde und Bekannten. Danke. Okay. We just had a, I think, very successful presentation of David North's new book, the German edition, Leo Trotsky and the Struggle for Socialism in the 21st Century, on the Leipzig Book Fair. We're here in Leipzig, outside of the big hall of the book fair. It's one of the largest book fairs internationally, with hundreds of thousands of people attending. And there was an enormous reception audience we got at the book fair. There were hundreds of people coming to this particular event. We sold, I don't know, dozens of books. Dave signed for half an hour. There was a lot of applause, especially when Dave denounced the Gaza genocide, when he denounced the German warmongering against Russia, when he also raised actually the question
a necessity to build a socialist movement in the working class. It was an enormous cultural, political, I think, event. And I was sort of struck. You got an enormous response. What do you think, Dave, accounts for it? Well, I think it's the political situation. I've come to this event several times. This was certainly by far the largest audience I've had at the book fair, because there are so many events taking place and you have a half hour. But I think when I referenced the militarization of Germany, the statement made by the minister in the government that young people should be prepared for war, and I said that now they should be prepared to fight war, and that this country doesn't need a new generation of war heroes, they need a generation of socialists. I was struck by the spontaneous response, the applause. I mean, after all, this country has a history of tragedy and disaster, and despite everything, a still significant and powerful socialist tradition. And so I think that was behind the response, and the seriousness and the interest. I mean, there was a very large, every generation was present, from the old, who still have some association with the older socialist movement, toward young people who are being politically radicalized. So I think that found expression in this event. Yeah. I was struck also then, the questions. I think what always came up is it, I think first of all, this one young person at the end said, what is it possible to build a political party? Is it possible to rebuild or build a socialist movement? I think the meeting in a way showed it's possible. Well, as I said, that's a question which comes up everywhere in the world. It's not just in Germany. Just last week I gave a lecture at the University of Michigan, and a similar issue arose where a student said, how can you build a movement when everyone is apathetic? At that time, I said, well, that's not really a correct appraisal. We see, in fact, demonstrations taking place all over the world. The problem isn't one of apathy. The problem is one of perspective. And I think this issue reflects the desire of people, students, workers, intellectuals, to find a response to what is clearly a massive political, social, economic, cultural crisis. And the point here, just in my opening remarks, I made the point that Trotsky is such a contemporary figure. The issues with which he dealt, particularly during the last 10 years of his life, the rise of fascism in Germany, the approach of the Second World War, it can be said that if his warnings had been accepted and acted upon, we would be living in a very different world. Many of the tragedies that took place would not have occurred. There would be no genocide. There would have not been fascism. We're still working through the consequences of those defeats. And as I said, this time, let's make sure that the warnings of the Trotskyist movement are responded to. We have to build this movement. This is the only party which really has a historical perspective and which bases itself on these immense lessons. And I think there was a response to that. Yes, I think that came across very powerfully, that we represent, I think as I said when you announced our participation in the US presidential elections, we are a party of history. And we bring our whole heritage forward to forge a powerful movement in the working class for socialism. I also, one last maybe point, I want to congratulate you because you spoke in German and you did it very well, I think. But you did not only speak in German, you also made a connection again to your family background, and you raised your family, your grandfather. Yes, because I think it's important that here in Germany it be understood that opposition to Israeli genocide is not anti-Semitism. In fact, it's the lessons of that horrible historic crime that compels people in Germany and people throughout the world to make sure that those crimes are never repeated and that no other people should have that experience. And the crimes that were committed against the European Jewry cannot be utilized and should not be allowed to be utilized as a justification for genocide at the present time in history. And I think
And that's why I said, don't be intimidated by this. Don't be, I made the point that the German government is the last institution in the world that should lecture anybody on anti-Semitism. Yeah. It would be best, if I could be blunt, as I said, to keep their mouth shut. Yeah. Yeah. You also raised Oppenheimer and the danger of nuclear war. Yeah. Maybe yes, that's a very timely film. It's having a world audience, and it's reminding people what nuclear war really means. And as I said, when one hears German ministers and German media commentators say or write about nuclear war as if it was some sort of game, I mean, one has to ask, what are these people thinking? It appears to be insanity, but we know that behind the insanity is an objective crisis. If they talk like insane people, it's because the capitalist system has become insane. It's in such contradiction to the needs of mass society. The problems of the world cannot be solved by the accumulation of private wealth. An economy which is organized to create a dozen billionaires is not an economy that can serve the needs of 8 billion people who live on this planet. And I think, there's a famous statement by Hegel, which Engels and Marx, of course, frequently cited. All that is rational is real, but also all that is unreal is irrational and therefore doomed. Alles, was entsteht, besteht in das es zugrunde geht. Mm-hmm. And we are living at a time where the existing world, or the world as it presently exists, does not express the needs of our time. And that's why it will be swept away. That's the revolution, which must come as an indictment. It's the indictment of history on an old order whose time has passed. It passed long ago. retribution. Yeah. And it's only here because of the betrayals of the social democracy, the betrayals of Stalinism, the impact of those betrayals on mass consciousness. And one of the tasks in the development of the socialist movement is to restore the confidence of the working class, to understand its objective role in history. And that, however tragic the past experiences, they form the basis of the lessons which must be drawn. And that's what when I say that our movement is a movement of history, it's a movement which actualizes or restores this history and helps the masses understand these experiences so that they can learn from them and act upon them, and this time achieve the victory which is so long overdue. Yes. And it's great, if one is a socialist, one always is on. I mean, the fact that so many hundreds of thousands of people come to the Leipzig Book Fair is a reflection of a very powerful cultural tradition that still exists here. Yeah. And I was, of course, very pleased, not just because my book was well received, but the immense interest. There's a new seriousness. When one speaks about socialism, there is a response. Yeah. And the question is, can we do it? And I'm reminded, that I once was traveling in Germany many, many years ago, and it was in the aftermath of 1989. And I got into a discussion with the train conductor, and he saw that I was reading a book on Marxism. And I asked him what he thought about the events in East Germany, and he said, wieder eine deutsche Revolution schiefgegangen. Mm-hmm. Once again, another German revolution messed up. Yeah. Well, this time it will be different. I think that all of these experiences will be assimilated. And I'm pleased by the response to my book. That's what this book is about. The title is, in German, Leo Trotsky und der Kampf für Sozialismus im 21. Jahrhundert, The Struggle for Socialism in the 21st Century. It's also available in English. And so, like here in the Leipzig Book Fair, I really urge those who are interested in studying Trotskyism, understanding socialism, and the relationship of the classical Marxism of Marx, Engels, Lenin, and Trotsky, Luxemburg, to our time. I think this book is of value. Dave, I want to thank you. Thank you very much. It was a pleasure to have you here, also in the name of the Mering Verlag, the SCP.
we will fight that this book gets an even larger audience. Dankeschön. Thank you. Good, thank you.